Commander Shepard sprechen. Das ist ein großes Thema. Es wurde viel über den Commander geschrieben, aber das meiste davon stimmt nicht. Viele neigen zu vorschnellen Urteilen, ohne die vollständige Geschichte zu kennen. Und die kenne nicht mal ich. Aber ich kenne die Frau. Habe mit ihr gearbeitet, mit ihr gekämpft. Ich würde ihr jederzeit mein Leben anvertrauen. Shepard hat ihre rauen Seiten, aber wer von uns hat die nicht? Sie musste viele Schlachten ganz allein schlagen. Nur Gott weiß, wie sie aus manchen lebend wieder rausgekommen ist. Das ist schon Wahnsinn. Aber sie hat sich kein einziges Mal beschwert. Und nie kam der Satz: „Nein, Sir, das ist unmöglich.“ Sie hat nie gezögert. Die wenigsten wissen, was Shepard durchgemacht hat. Ich denke, ich habe einen relativ großen Einblick. Und ich mache mir manchmal Sorgen, dass sie vergisst, dass es viele Leute gibt, die nicht schlafen können, weil sie fürchten, sie könnte nicht zurückkommen. Vielleicht muss das gar nicht gesagt werden. Vielleicht sind wir zu dumm, um es zu sagen. Soldatinnen wie den Commander gibt es nur selten. Frauen wie Shepard sind noch viel seltener. Grüß dich zurück zu Mass Effect 3 im Apartment von Shepard. Genau, wir haben das Apartment gewonnen. Ja, wie in der Lotterie halt. Und ja. Können wir hier ins Logbuch schauen? Ja. Bei der Normandy sind bla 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 bla. Landurlaub. Weißt was, wir könnten ja eigentlich ein bisschen Urlaub gebrauchen, oder? Die Mannschaft darf sich erholen oder sonstigen Scheiß machen. Na bitte. Und wenn sie... Ah, hier können wir Panzerung, Waffenmod. Oh, hier können wir auch alles herrichten. Na toll. Ich darf nicht mal ins Sprudelbad. Nö. Darf sie sich aufs Klo setzen? Nö. Schminken? Nö. Naja. Geteert und gebürstete Langeweile. Gut. Ja, wir machen Landurlaub. Hab ich schon gesehen. Ja, wir behalten uns ein bisschen was auf für später. Was ist hier? Turianer-Erfahrung. Achso, hier waren wir schon. Hier ist die Dusche. Hier ist die Knatterorgie unterwegs, genau. Wo ist der Ausgang? Ja. Wären wir nicht schon so weit in der Zukunft in dem Spiel, würde das Ganze aussehen, grad so von den Reklamen und von den Lichtern her wie Cyberpunk. Naja. Sie können... Hä? Gibt's ja nicht mal einen Lift. Was soll das? Schweinerei! Ich will mein Geld zurück. Ach so, geht ja gar nicht. Ich hab's ja geschenkt bekommen. Hihihihi. Ja, wie komme ich hier wieder raus? Ach so. Nee. Ich bin gefangen. Hilfe! Beziehungen interessiert mich jetzt nicht. Ich will hier einfach nur wieder raus. Wie funktioniert das? Tja. So, liebe Leute, groß und klein, schlaget mir bitte nicht das Köpfchen ein. Aber irgendwie... Gibt's hier keinen Ausgang. Wir sind ja von hier hereingekommen, oder? Toll. Getreu dem Motto: Was nutzt mir ein riesiges Apartment, wenn ich nicht mal weiß, wo der Ausgang ist? Ja, wo ist der Ausgang wirklich? Also irgendwie hat sich das Ganze nicht ausgezahlt. Naja. Egal. Wer braucht schon ein Apartment? Was ist hier? Ja, das will ich jetzt alles nicht. Ich will wieder raus hier. Irgendwie. Na super toll. Da, wie du siehst, ich komm nicht raus. Hier ist nichts. Oder bin ich hier nur an etwas vorbeigelaufen? Was natürlich auch sein kann, ich weiß es nicht. Aber irgendwie lässt sich hier nichts aktivieren. Logbuch. Ja. Schön. Beziehungen, toll. Ich bin gefangen im Apartment. Musikanlagensteuerung. Ja, ich werd mich hier mal durchsuchen. Sobald ich was weiß, bist wieder da. Ja, hier die Nachrichten abrufen. Ja, toll. Das gefällt mir nicht. Ja. Wieso? Und was soll ich jetzt machen? Spiel. Priorität. Eines Tages hat man ein paar, gehen Sie hin, wunderschön, ja, bla bla bla. Kümmert sich um Landurlaub, okay. Ja, das ist, ja, schön. Schön für die Normandy, dass sie das benötigt. Aber ich will hier wieder raus, das ist ja mein nächstes Problem. Warte ein bissel. Pause gefällig. Garrus, unterwegs zur Front, Asari, bla bla blub. Dinner, bla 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 bla, ja. Joker-Treffen. Volus-Botschafter, Alter, fuck you, baby. Na, dann gehen wir da noch mal raus. Ah, jetzt da. Ah, Commander Shepard. Ihr Tisch ist bereit. Na ja. Da hinten ist er. Na ja, es sieht aus wie jedes Restaurant, aber es sieht aber irgendwie lässig aus, ha? Na, schauen wir mal, was Joker für uns über hat. Hey, Shepard! Nicht schlecht, was? Dieser Sushi-Laden meint's ernst. Sogar mit einem Franzosen am Eingang. Kaum rettet man zweimal die Galaxie, kriegt man einen Tisch. Sehen Sie die Schlange? Aber ich bin hier, mit einem Drink. Der beste Pilot des Universums und ein Rockstar. Was Neues von der Normandy? Oh, Wartungsarbeiten. Ich mag es nicht, wenn ein Haufen Fremder an meinem Schiff rumfummelt. Ich meine, an Ihrem Schiff. Wir können sie nur parken und abwarten, bis die Techs mit ihrer Arbeit fertig sind. Ja, stimmt schon. Vielleicht ein Ölwechsel, neue Weltraumreifen. Genau. Vertrauen Sie mir. Das wird ihr guttun. Oh, Ihnen vertraue ich. Aber diesen schmierigen Raumfahrtingenieuren nicht. Die klauen immer das Silberbesteck. Jetzt machen andere mal die Arbeit. Befehl von Hackett. Sie haben Landurlaub. Ob es uns gefällt oder nicht. Sie kriegen das schon hin. Ich brauche einen Drink mit so einem kleinen Sonnenschirm. Ich bin der erste Spectre der Menschen. Sie kriegen zwei Sonnenschirme. Macht ist was Schönes, Boss. Also, in Ihrer E-Mail stand, es sei wichtig. Was gibt's? Meine E-Mail? Ich bin hier, weil ich eine Nachricht von Ihnen bekommen habe. Was zum... Ich hab nichts geschickt. Commander? Verzeihung, tut mir leid. Allianzangelegenheit. Commander? Es ist dringend! Die hat sicher keine Sonnenschirme. Commander Shepard? Ich bin Analystin Maya Brooks, Allianz. Das heißt Allianz-Geheimdienst. Jemand versucht, Sie zu töten. Ja, sie hat schon davon gehört. Nein, ich meine nicht Cerberus oder die Reaper. Ein anderer jemand. Ein neuer. Sie sind... Es ist... Jemand hackt Ihr Konto. Com-Kanäle, persönliche Daten. Sie sind das erklärte Ziel der Aktion. Das erklärte Ziel? Was wollen die? Das ist noch unklar. Als ich das letzte Mal ohne definitive Infos geraten habe, hätten wir fast Truppen auf einen Gasgiganten geschickt. Nicht gut. Langsam, Brooks. Tief durchatmen. Von vorne. Was wissen Sie? Moment, Sie haben keine Reservierung. Guten Abend, meine Damen und Herren. Die heutige Show besteht aus einer willkürlichen Abfolge von Gewaltakten. Runter! Mann, ich liebe das Showbusiness. Ausschwärmen, Jungs! Findet Shepard! Nicht bewegen! Ich komme! Joker! Aua, mein Pankreas! Hey! Verdammt! Eine hab ich, Sir! Finden Sie die Crew. Ich folge ihr. Crew finden, verstanden. Hey! Sie benutzen mich als Köder? Los! Sie benutzen mich als Köder! Halt die Klappe, Joker, ich hab zu tun. Retterin der Citadel benutzt Mann mit Glasknochen als Köder. Seht euch das an! Scheiße! Brooks! Sie ist hier! Es ist Shepard! Durchhalten! Woher hat sie plötzlich eine Waffe? Verdammt! Tja. Wenn du das nicht weißt. Brooks, bleiben Sie unten! Mach ich! Nicht schießen, nicht schießen, nicht schießen, nicht schießen! Ja, mir geht's blendend. Brooks, Sie wurden getroffen. Ich weiß. Ich habe Medical benutzt. Jede Menge. Eigentlich sogar alles. Und jetzt dreht sich alles ein bisschen. Ich denke, Sie haben zu viel genommen. Kann ich irgendwie behilflich sein? Alarmieren Sie C-Sicherheit. Ich suche nach einem Weg hier raus. Warnung, C-Sicherheit hat für diesen Bereich eine Abriegelung veranlasst. Es gelten vorübergehend Verkehrsbeschränkungen. Nö. Einen Ausgang finden. Na toll, Shepard. Bitte bleiben Sie in Ihren Wohnungen. Tja. Wart einmal, wir könnten's ja hier probieren. Nee. Wenn da unsichtbare Wände nicht wären. Ah, wart einmal. Ich hab eine Idee. Vielleicht funktioniert das. Wo ist die denn hergekommen? Ich hab gezaubert. Ich bring warme Luft zum Stinken. So. Bürger, in diesem Bereich werden Reparaturen durchgeführt. Bitte begeben Sie sich an einen sicheren Ort. Es gelten vorübergehend Verkehrsbeschränkungen. Brooks, ich sehe jenseits der Lücke einige Skycars. Vielleicht ein Landeplatz. Ich überprüfe den Bereich. Transport nein, Lebensmittel nein, Wäsche. Ah, es ist ein Skycar-Händler. Cision Motors. Schicken Sie ein Shuttle dorthin. Ich finde schon einen Weg. Okay, genau. Ja, die ist aber süß. Also, es ist so, dass C-Sicherheit den gesamten Bereich abgeriegelt hat. Es wird ziemlich knifflig werden, Ihnen einen Shuttle zu besorgen. Bleiben Sie dran, Brooks. Oh, und außerdem empfehle ich Funkstille, außer mit mir. Die Kommunikation wurde gehackt. So haben sie Sie wahrscheinlich auch gefunden. Leute, es ist mir egal, ob die aktuellen Wärmeeinheiten noch funktionieren. Setzt im gesamten Abschnitt die neuen ein. Der Kunde hat die Genehmigungen und will sofort loslegen. Er hat sogar im Voraus bezahlt und einen Wahnsinnsbonus draufgelegt. An die Arbeit. Vek Vrex, Citadel Air. Na bitte, jetzt ist er gleich abgestürzt. Ich wusste es. In diesem Bereich werden Reparaturen durchgeführt. Bitte begeben Sie. Wer sind diese Typen? Ich weiß nicht, aber sie scheinen Sie nicht besonders zu mögen. Ja, das Gefühl habe ich auch. Na, alles Paletti Spaghetti, ha? Abriegelung aktiv. Bitte bleiben Sie in Ihren Wohnungen. C-Sicherheit hat den ganzen Bereich abgeriegelt? Ja. Sicherheit hat die Türen abgeriegelt. Ja. Ich muss zu meinem Geschäft. Verzögern Sie Entdeckung, indem Sie sich verstecken und benutzen. Ah. Shepard war unbewaffnet. Mann, diese Typen waren echt Idioten. Sie muss hier irgendwo sein. Ja. Shepard ist hier drüben. Shepard ist hier drüben. Ah! Drecksau. Da müssen wir halt ein bissel klopfen. Uah! Raus hier! Ach so, ich kann ja nichts einsetzen. Scheiße. Warte mal, kann ich hier speichern? Nee, Arschloch. Ich brauch hier mehr Männer! Was du brauchen wirst, ist eine gute Versicherung. Shepard, kannst du mich hören? Bist du in Ordnung? Mir geht's gut, aber ein bisschen Verstärkung wäre gut. Der Göttin sei Dank. Joker hat mir erklärt, was passiert ist. Ich bin zu Fuß unterwegs, müsste dich aber bald erreichen. Entschuldigung, aber wer ist das? Sie senden auf einem ungesicherten Kanal und gefährden dadurch Commander Shepard. Gefährden? Wer spricht da? Moment. Joker hat doch sicher Analystin Brooks erwähnt, oder? Das war sie. Kein Streit jetzt, okay? EZ Fleisch. Wir stellen nichts her, das nach Kroganer schmeckt, und schon gar Und schon gar keine Grill-Asari. Mit so etwas machen wir keine Geschäfte. Bitte beschränken Sie sich bei Ihren Bestellungen auf unseren offiziellen Katalog. Mit freundlichem Gruß, Gret Bast, Versandleiter EZ Fleisch Inc. C-Sicherheit hat als Reaktion auf einen Angriff durch eine bislang nicht identifizierte Aber die kann ich nutzen. Das ist natürlich krass, ey. Die unteren Bezirke komplett abgeriegelt. Noch sind keine Einzelheiten über den angeblichen Terror Gut, dann werden wir die auch nutzen. Mir ist langweilig. Hey! Du alte Pottsau! Team am Boden. Shepherd kommt in diese Richtung. Was zum Teufel ist da los? Geht in Stellung. Shit! Abriegelung aktiv. Bitte bleiben Sie in Ihren Wohnungen. Ich glaube, ich muss mal ein paar Watschen austeilen. Die niedrigsten Preise in den unteren Bezirken. Da war noch irgendwo ein Söldner. Commander, Jeff hat mir gesagt, was passiert ist. Die Crew ist unterwegs zu Ihnen. Gut zu hören. Die Lage ist ein bisschen heikel. Ich werde versuchen, überrascht zu wirken. Willkommen auf dem Markt der unteren Bezirke. Wir wünschen Ihnen einen schönen Tag. Ich versuche, überrascht zu wirken. Ach, schön. Genau an das kann ich mich erinnern. Sicherheitsalarm. C-Sicherheit hat über den gesamten Bereich ein Verkehrs Brooks, ich habe einen Weg auf die andere Seite gefunden. Ist aber abgeriegelt. Ja, klar, wegen der Abriegelung. Kommen Sie durch? Ich versuche einen Override. Was probierst du? Keine Ahnung. Na, Gott sei Dank ist das keine offene Welt. Wir würden 30 Jahre benötigen. Was ist hier? Gibt's hier Kohle? Na bitte. Ah, hier ist C-Sicherheit, Freigabe erforderlich. Sektorfreigabe wird bestätigt. Na bitte. Zugriff erteilt. Shepherd ist da unten! Feuer frei! Verdammt! Shepherd, was machst du denn da? Das hab ich ja bis hierher gehört. Alles unter Kontrolle! Na ja. Ich orte mehrere Alarme in den Bezirken. Wie ist die Lage? Ich dachte, ich mach's ein bisschen interessanter. Verstehe. Hat Ihr Schädel bei dem Sturz Schaden genommen, Commander? Jetzt Aktiv. Shepherd, Brooks hat mir den Navipunkt für den Skycar-Laden geschickt. Wir sehen uns dort. Gut. Was wissen wir über diese Söldner? Sie sind bewaffnet und mögen mich nicht. Das ist nicht hilfreich. Commander, es wäre wirklich hilfreich, wenn Sie Funkstille halten würden. Hey, die haben mich angefunkt. Ich glaub, das ist die geilste Konversation überhaupt im ganzen Spiel. Hab dich! Ja, ich dich auch. Dumme Nuss, du. Rote Linie! Mal schauen, ob das funktioniert. Au. Abdrücken! Ja, ich drück auch gleich einen ab. Nein, nicht draufgehen jetzt. Scheiße, ich hab keine Muni mehr. Hier. Naja, viel ist nicht, aber besser als gar nichts. Besser als null und nülle. Ja, ja, tu nur schauspielerisch, du. So kommst du nie am Burgtheater in Wien an. Da is was. Aber was? Da. Tolle Wurst. Was? So, Ruhe in Frieden. Cool. Stasa. Shasta, Liebling. Also Folgendes, du kannst solche Sachen zu ihr einfach nicht sagen, sonst flippt sie aus. Ich schwöre dir, da sprengt es dir das blaue Köpfchen weg. Ich bezweifle, dass ihr Papa noch ein Forscher ist, nur so ein Gefühl. V. Na bitte. Wieder Kohle. Schön. Brauchen wir eh. Wir wollen ja noch einkaufen. An alle Mitarbeiter. Ich weiß, dass einige von euch mit dem Gedanken spielen, bei mir zu kündigen und bei diesen Ludern drüben bei Mika anzufangen. Aber die sorgen sich nicht um euch wie ich. Ich sorge mich nämlich total um euch. Und das im positiven Sinne, ohne Hintergrund, ohne Hintergedanken. Salatius Vess, Manager Van Allen Belts. Na bitte. Wieder Kohle. Schön, sehr schön. Ich kann nicht glauben, dass Shepherd an dem Übergang vorbeigekommen ist. Ja. Glaub es einfach, du. Du ausgemusterter Kohleautomat. Wir müssen uns um die zweite Drohne kümmern. Ah! Keine gute Idee, Shepard. Wir nutzen mal. Nee. Das hier. Ja, schon viel besser. Das falsche Geschlecht, du Arsch. Ich pass mich nur der Umgebung an. Also bitte nicht böse sein. Tja, Himmel, Bimmel. Du kleines Scheißteil. Commander, ein Shuttle von C-Sicherheit kommt. Sie müssen's nur zu dem Skycar-Laden schaffen. Verstanden. Okay, Brooks Schluss. Nein, Ende. Brooks Ende. Schluss und aus. Brooks? Verdammt. Okay, bis dann. Leute, ich glaube, mir ist bei was voll Extremen das Kreuzband gerissen. Verliere das Bewusstsein vor Schmerzen. Yeah! Gibber, Gibster, Gublanski, PS. Okay, Leute, echt, mir wird schwarz. Tolle Wurst. Ja, heil dich, Sheppy Peppy. Was? Wart a bissel, wir haben ja noch ein Level, genau. Überlastung. Ja, ich hab hier aber nichts mehr von Interesse. Überlastung. Ja. Naja, gut. Kruzifix. Jetzt ist mir der Träger im Weg. Panzer brechen. Sehr gut. Also die Datenpads sind Gar nicht mal uninteressant. Ein bisschen Kleingeld. Schlechter Tag heute, Shepard? Könnte man sagen. Der Landeplatz ist da drüben, aber hinter einem versperrten Tor. Suchen wir eine Steuerkonsole. Ich mag dein Outfit. Steuerkonsole, genau. Du bist durch ein Aquarium gefallen? Reden wir später drüber. Echt schade. Ich mochte dieses Restaurant. Wir reden später drüber. Putzig, putzig, die zwei. Liara und Shepard, ja? Na, wenigstens Kohle finden wir. Das ist ja mal was Schönes. Zurücktreten. Moment. Hallo? Könnten Sie bitte das Tor öffnen? Danke. Bitte gehen Sie! Also, das hätte ich auch geschafft. Na ja. Wo müssen wir da jetzt hin? Ah, hier raus, glaub ich. Wrex? Was machen Sie denn hier? Kleinerer Streit mit dem Rat über die kroganische Expansion. Shepard, gibt es einen Weg hier raus? Wrex, ich bin Profi. Das ist kein Ja. Aber auch kein Nein. Commander! Joker, wir haben kein Transportmittel mehr. Wo sind Sie? Unterwegs. Hab Brooks aufgesammelt. Dachte, Sie haben bestimmt ein paar Fragen. Gut gemacht. Es tut gut, wieder im Einsatz zu sein. Ja! Commander, hat C-Sicherheit Sie gefunden? Sind Sie okay? Ja und nein. Söldner in einem Shuttle von C-Sicherheit. Was? Ich bin gerade ein bisschen beschäftigt. Natürlich, tut mir leid. Wir sind gleich da. Bin fast da, Commander. Halten Sie durch. Sorry, dass ich jetzt nicht viel spreche, aber ich möchte euch das unkommentiert stehen lassen. Guter Ort für einen Kampf. Man kann so viel kaputt machen. Nähere mich Ihrer Position, Commander. Folge einfach dem Mündungsfeuer. Bestätige. Tut mir leid, dass ich so spät komme. Ich musste die Touristenroute nehmen. Touristenroute? Wir hatten vier Beinahe-Abstürze. Wo zum Teufel haben Sie bloß fahren gelernt? Schöne Grüße von Brooks. Kommen Sie zum Shuttle. Ah. Wir können, Commander. Oh. Ah! Scheißen! Wir müssen los, Commander. Ja, Joker, kurzen Augenblick. Ich bin hier nur etwas Kommen Sie zum Shuttle. Ja, wo? Verdammt, nimm das! Ah, hier. Nö. Kann mir jemand sagen, was hier vorgeht? Wer waren diese Söldner? Schwer bewaffnet und mit Shuttles von C-Sicherheit. Ich weiß nicht. Hab sie noch nie gesehen. Unfassbar, dass sie das überlebt haben. Die hatten Waffen und Granaten und diese Drohnendinger. Ist schon okay. Ich frage Commander Bailey, was bei C-Sicherheit los ist. Okay, das klingt... Moment, macht das Ihren Kontakt dann nicht automatisch auch zum Ziel? Sie hat recht, Shepard. Bis wir mehr wissen, ist das ein enormes Risiko. Okay, dann machen wir erst mal allein weiter. Genau, allein. Ohne Hilfe. Außerhalb des Gesetzes. Okay, klar. Ja, irgendwie charmant auch noch. Brooks, es ist okay. Ich weiß, es ist ein bisschen viel. Ich wurde angeschossen. Ich hab Medigel. Aber ich mache einen Bürojob, damit ich eben nicht angeschossen werde. Und Sie töten 100 Leute mit einer Pistole. Okay, ja, das ist passiert. Ich meine, wer macht sowas? Also, außer Ihnen. Medigel macht einen angeblich nervös. Wirk ich nervös? Wie sind Sie da reingeraten? Ich verhindere für den Allianz-Geheimdienst das Fälschen und Hacken von Officer-IDs. Ich melde zum Beispiel, wenn jemand mit einem Admirals-Ausweis einen Nachtclub auf der Citadel besucht, obwohl dieser Admiral gerade auf Tuchanka kämpft. Ich habe ein tolles Programm dafür geschrieben. Es heißt Mister Biscuits. Wie meine Katze. Brooks. Tut mir leid, also, mein Programm hat ein Eindringen in Ihre Geheimakten festgestellt. Das geschah dann mit allem, was wir über Sie haben. Personalakte, Missionsberichte, einfach alles. Seit wann führt das Hacken von Personaldaten zum Einsatz schwerer Waffen? Bedenken Sie, was Verbrecher mit Shepards militärischen Zugangscodes anfangen könnten. Oder mit Ihren Spectre-Codes. Deshalb sollen Sie sterben, Shepard. Dann hält ihn nichts mehr auf, bis es zu spät ist. Okay, finden wir raus, wer die sind, und halten wir sie auf. Vorschläge? Vielleicht die Pistole, die sie mitgenommen haben. Ganz schön heftig für so ein kleines Ding. Ich hab sowas noch nie gesehen. Ich auch nicht. Mal sehen, was ich rausfinden kann. Versuchen Sie's. Aber ich möchte Sie warnen. Ich hab nichts gefunden und ich hab ziemlich tief rumgestochert. Aber natürlich. Glyph? Sortiere relevante Informationen, Doktor T'Soni. Danke. Okay, Liara ist beschäftigt. Was macht der Rest der Crew? Ja, was ist mit diesen Faulenzern? Joker, Sie waren beschäftigt. Ich hab Leute gefunden, die gerne unter Beschuss liegen. Erlaubnis, an Bord zu kommen, Shepard? Geil. Ja, wir wissen, was wir in der nächsten Aufnahme tun werden. Mit den Gruppenmitgliedern reden. Voll geil. Also, ihr könnt euch sicher darauf gefasst machen, das Ganze wird noch ein bisschen dauern. Sprechen Sie mit ihr, sobald sie fertig ist, okay? Dann müssen wir noch mit der, wie heißt die, Dings reden, mit der, na, jetzt hab ich ihren Namen wieder vergessen. Aria? Ich glaub, mit der Aria. Sabotage. Rückzündung? Ich feier das grad voll, man merkt's, glaub ich, eh nicht, oder? Ja, Gott sei Dank merkt man's nicht. Oh. Beim nächsten Mal werden wir mit der Truppe reden. Bis zum nächsten Mal und Baba.